Alles klar. Also, das Leben wie eine Zugfahrt, wirklich. Das hört sich ganz komisch vielleicht am Anfang, wenn man das nicht versteht, dann denkt man, oh mein Gott, ist das wirklich so? Aber wenn wir vielleicht ein tiefes Gedanken machen, dann verstehen wir. Es gibt Menschen, wie Rohit gesagt hat, dass es gibt Menschen, sie kommen, neue Menschen steigen ein und einige Passagiere, wie Passagiere, die steigen einfach aus. Und einige Passagiere, die mit uns vielleicht im Zug fahren, dann bleiben sie lang. Im Leben auch. Also heute bin ich hier in Jaipur, früher war ich in Kalkutta, also irgendwann in Bengaluru, Deutschland. Das sind vielleicht Stationen. Wir wollen, einige Menschen treffen wir dann im Leben und diese Menschen auch sind zusammen. Einige für 2 Jahre, einige Menschen also leben lang. Sie wollen auch vielleicht lange zusammen mitfahren. So, Ja. Unfall. Ich habe 2 Punkte. Die Zugfahrer ist Gott. Zugfahrer ist Gott und die Passenger ist uns. Passagiere sind wir, natürlich. Okay. Ein mehr Punkte. Die am schönsten Zugfahrt ist in der Schweiz. In der Okay, dann ist dann ein richtiger Zugfahrt. Okay, klar. Das kann ich. Sie haben alles klar. Also, Sie haben dann diese beiden ja verglichen. Gut, wer ist jetzt next dran? Ja, ich wollte mich mal dazu sagen. Ja, kann ich. Guten Tag, erzählen. Guten Tag, bitte schon. Ja, das Leben ist wie ein Zugfahrt. Was bedeutet das? Leben ist wie ein Reisen. Ob wir in einem Hochgeschwindigkeitszug sind oder wir nur in niedrigen Geschwindigkeitszug. Das hängt von Person zu Person ab. Im Leben, wir verlassen viele Leute und wir treffen viele Leute. Wie ein Zugfahrt oder wie ein Reiser. Absichtlich oder unabsichtlich. Und auch, es hängt nur von Person zu Person ab. Wie ein Mann einem Leben geführt hat. Es bedeutet auch, dass in einem Leben es fängt von einem Punkt und es ist bestimmt, dass es wird enden von anderen Punkt. Es ist nicht permanent. Es ist nur eine temporär. Wir sind geboren und sterben wir bestimmt. Oder sterben wir wie andere Menschen. Also an Station steigen wir dann aus. Ja, steigen wir dann aus, ja. Und dann machen wir auch andere Reisen. Oder wieder gebühren wir wieder. Alles klar, Sie glauben auch. Also an Wiedergeburt. Wunderbar. Ja, wieder gebühren. Okay, schon. Okay, was sagen die anderen Freunde? Interessante Punkte werden wir ja bestimmt bekommen. Klar. Aber Hochgeschwindigkeitszug, das ist nur eine Wahl. Wie man ein Leben geführt. Das hängt von nur derselben Person. Okay, wir selbst Ja, entscheiden. Klar. Entscheiden wir selbst. Okay. Und wir haben auch eine nur kurze Seite in diesem Leben. 6, 70, wissen wir es gar nicht. Alles klar. Okay, also kurze Zeit. 60 Jahre, 70 Jahre. Du hältst dann kurz. Ja, es ist sehr kurz. Aha. Okay, interessant. Das ist auch dann nochmals, also wie wir denken. Einige Menschen leben nur vielleicht 20 Jahre, 30 Jahre, aber trotzdem, das bedeutet, einige leben 90 Jahre, 100 Jahre, aber das bedeutet nichts. Ja, das könnte Genau. Das könnte auch noch
Es very langweilig, wenn man 100 Jahre lebt. Es very langweilig. So denken Sie, okay? Ja, das ist Ihre Meinung. Einige wollen ja Leben lang frisch, aktiv, also jung. Sie führen das Leben, genießen das Leben einfach. Einige Menschen genießen diese Reise großartig. Einige sind langweilig und dann, sie machen nicht viel. Also vielleicht, das hängt davon ab. Noch jemand? Wer würde noch dazu sagen? Reise. Ja, darf ich? Bitte schon, gerne. Ja, so heute Thema ist, das Leben ist wie eine Zugfahrt und ich stimme zu dieser, ja, das Leben ist ja wie eine Zugfahrt. So, ein Zug fährt hin und her jeden Tag oder regelmäßig, können wir sagen, an gleichen Gleis. Und so ist unser Leben. Jeden Tag auf dem gleichen Weg, von Haus nach Büro und von Büro nach Hause. Die Schnelligkeit in unserem Leben ist ähnlich wie die Geschwindigkeit der Zug. Unsere Fahrt fängt am Morgen an. Morgen aufstehen, kochen, Kinder in die Schule bringen, arbeiten, essen, unterhalten, alle Aktivitäten nacheinander. So ist auch der Pferd der Zug. Auch die Zeit spielt eine große Rolle, sowohl in der Zugfahrt als auch in unserem Leben. Ein bisschen Verspätung an einem Bahnsteig zu erreichen, bedeutet Verspätung in ganzer Zugfahrt. Und gleiches das mit Leben. Zum Beispiel, wenn an einem Tag steht man spät auf, dann sind alle Aktivitäten betroffen. Man versucht dann schnell alles zu erledigen. Die Menschen laufen jeden Tag, jeden Moment, die Ziele zu erreichen. Die Ziele oder kann man sagen Verantwortungen sind zahllos. Man lernt in der Schule, arbeitet, heiratet, schafft die Kinder an, dann Kinder zur Schule schicken, Kinder heiraten, alt werden und dann endlich sterben. So ist unser Leben. Und es ist ein lasterhaftes Leben. Wenn wir alt geworden sind, dann denken wir, was haben wir gemacht in unserem ganzen Leben? Wir alle wissen die Wahrheit. Wir können nicht unsere Verantwortungen verlassen. Aber nach meiner Meinung wichtig ist, wir sollen unser Leben genießen. Schöne Zeit mit Familie verbringen, tolle Erinnerungen machen. Was unser Herz wünscht, das sollen wir tun und nicht etwas wegen Gesellschaftszwang. Ja, das ist alles. Ja, schon. Also im Leben machen wir auch Fehler, natürlich. Wir haben gute Reisender, sie immer mitfahren, sie an uns glauben, das Leben auch mit uns genießen. Ja, schon. Okay, und einige Menschen reisen einfach nur kurz mit, aber trotzdem, wir wollen mit ihnen ja einfach weiter die Zeit verbringen. Das ist ja auch so. Manchmal, wenn wir also mitfahren, nach 2 Stunden wollen wir auch gegenseitig die Adresse notieren. Es ist auch ja im Leben. Einige Menschen treffen wir nur für ein paar Tage, aber dann halten wir den Kopf. Wir halten sie für positiv. Leben lang wollen wir also irgendwie mit ihnen assoziieren. Wie die Reisender im Zug. Okay, noch? Wer will jetzt weiter bitte? Schöne Punkte haben Sie alle, natürlich. Und was für Zug haben Sie dann? Also hier gibt es auch einen Zug, der Verschmutzung macht, schafft, klar. Und manchmal der Zug muss durch Tunnel fahren. Das Leben ist auch manchmal durch Tunnel. Wir können nicht richtig sehen. Es ist dunkel dann. Aber alles wird dann nach einiger Zeit wieder okay, gut. Wir haben auch unterschiedliche Züge, unterschiedliche Lebensformen. Ja, vielleicht Klassik. Ja, hier. Unterschiedliche Züge, Zugfahrten machen wir. Und wir selbst entscheiden, was für Zug nehmen wir. Oder?
Hier gibt es auch ICE vielleicht, Deutsche Bahn, ein bisschen besser. Ja, Freunde, sagen Sie einfach, Ihre Meinungen sind uns wichtig. Wir wollen Sie zuhören. Darf ich bitte? Ja, gerne. Ein sehr interessantes Thema. Leben ist vergleichen mit Zugfahrt. Viele Menschen vergleichen Leben mit unterschiedlichen Sachen. Zum Beispiel viele sagen, Leben ist schon, Leben ist seltsam, Leben ist unvorhersehbar. Und manchmal ist das traurig. Wenn wir geboren wurden, haben wir unsere Eltern mit uns. Und wir denken, dass unsere Eltern leben mit uns immer mit uns leben. Danach haben wir unsere Verwandte, unsere Bekannten, Freunde, Geschwister, Cousins und so weiter in unserem Leben. Dann bekommen wir die Liebe unseres Lebens. Und danach haben wir Kinder. Und danach kommt Zeit, wenn wir von unserem Zug aussteigen sollten. So, es ist ganz genau, es geht ganz genau wie in einem Zugfahrt. Ein Zug beginnt Fahrt von einem Bahnhof und danach haltet in verschiedene Bahnhöfen oder Haltestellen und danach kommt Aussteigenpunkt. Und inzwischen viele Leute einsteigen, aussteigen, fahren mit uns für lange Strecke oder manchmal sie sind sehr unbekannt. Wir wissen nicht über ihnen und sie aussteigen. Ganz genau geht in unserem Leben auch. Viele Menschen sind sehr näher von uns. Wir vermissen ihnen, wenn sie dort nicht sind. So, hier möchte ich zum Schluss nur sagen, dass wir sollten unser Leben genießen. Wir sollten entscheidend ist, wie wir unser Leben leben und führen und welchen Eindruck wir machen. Dankeschön. Sehr schön, wunderbar. Ja, neue Menschen werden, neue Reisender kommen, wollen mitfahren. Und manchmal, wenn der Zug für einige Minuten irgendwo vielleicht eine Haltung macht, dann wollen wir auch schnell was kaufen. Oder manchmal beim Fehler vielleicht wir aussteigen. Im Leben ist das auch vielleicht möglich. Und dann gibt es niemand da. Niemand ist uns zu helfen. Oder manchmal, es gibt schon Menschen, sie wollen uns helfen. Wir sind neu, vielleicht an einem Ort. Wir haben keine Menschen, keine Bekannten, Verwandten. Aber trotzdem werden wir geholfen. Wie vielleicht eine Haltestelle. Und manchmal nicht. Wir haben auch inzwischen vielleicht noch 2 Kandidaten. Wer sind Sie? Shubham ist auch gekommen. Hallo Shubham. Ja, Sir. Guten Morgen, Sir. Morgen. Was für ein Leben hast du dann? Also ICE oder Shatabdi Express oder einfach ein lokales Janta Express. Janta Express? Janta Garage. Bitte schon. Sag mal, Erfahrung von Janta Express. Also dein Leben. Das wollen Über wir. mein Leben. Okay. Ja, bitte. Das Leben wirklich ein Geschenk von Gott, das nur uns gegeben hat. Und
aber dabei wichtig ist, gelegentlich auch die neue Wege einzugehen und unsere eigene Komfortzone dabei zu verlassen. Das ist sehr wichtig. Und auf dieser Reise bewegen wir oder begegnen wir mit den fremden Leuten. Und aber jedes Mal eine neue Wege finden wir. Aber dafür braucht man Mut und Beharrlichkeit. Und, aber wir alle wissen, dass die Wege des Lebens oder die Fahrt des Lebens ist nicht einfach, was wir träumen. Es ist nicht, was wir immer denken oder selbst sich etwas wünschen. Das Leben ist wie ein Weg und auf jedem Weg treffen wir uns mit verschiedenen Leuten. Manche sind unsere Leute, die nennen wir als unsere Verwandte, aber wenige davon helfen uns bei unserer Reise. Oder meistens davon nicht bereit, uns zu helfen, wenn wir dringend Hilfe brauchen. Aber trotz müssen wir sowieso weitergehen. Und das ist auf Weg des Lebens. Und einfach weitergehen, das kann eine gute Wahl sein. Aber ohne uns schlecht zu fühlen, unsere Zug weiterleiten oder weiterführen. Das ist das Ziel unseres Lebens. Es ist nicht wichtig, was wir erreichen haben oder was wir wollen, aber nur ohne was zu denken, weitermachen, das ist sehr wichtig. Aber manchmal passiert, dass es zu viele Haltestellen auch im Leben. Wenn wir vergleichen die Situation mit einem Zug, dann die Situation ist sieht so schwierig aus, dass wir können nicht weitergehen. Dann die Situation verrückt uns dabei. Aber dabei müssen wir nicht von diesem Ort zurücktreten, aber dann muss man solche Hindernisse überwinden und weitergehen. Und wenn man neue Erfahrungen bekommt, dann findet er dringend neue Lösungen auch. Und dann man kann ein Problem richtigerweise überwinden. Und wie ich früher gesagt habe, ohne was zu denken, weiter zu machen. Bedeutet, just go with flow, without thinking too much, just go with flow. Das ist das einzige Möglichkeit zur Zeit oder besonders dieser Zeit. Und man muss etwas probieren, dann im Leben, ohne was zu denken, etwas probieren und dann bekommt man daran gewöhnlich und dann versteht man, was ist was. Und die Reise unseres Lebens ist wie ein Spiel. Und wenn wir das Spiel spielen und beim Spielen, es ist sehr wichtig, etwas gewinnen, etwas verlieren. Beide Sachen sind gleichzeitig wichtig. Oder beide Sachen haben Gleichwert. Und in diesem Spiel, wenn wir etwas gewinnen, müssen wir anders verloren oder nicht verlieren. Und wenn wir etwas verlieren, dann es ist die Regel, dass gleichzeitig müssen wir etwas profitieren. Das passiert gleichzeitig. Das ist ein automatischer Prozess. Und das ist das Leben. Und dafür muss man nur weitergehen. Das ist das Regel. Und das Leben hat wirklich keinen Sinn oder nur kommen und gehen. Das ist ein Ziel. Und das Leben und das Ziel des Lebens ist nicht anders. Und es ist nur, wie sagt man, eine Geschichte unserer Ziele und den neuen Wegen. Vielen Dank. Ja, schon, wirklich. Also das ist wirklich so schön zu hören. Wir sehen hier auch einige Szenen. Also der Zug fährt und dann auf dem Weg haben wir unterschiedliche Stationen. Aber wir müssen eigentlich einfach an Gott glauben. Er fährt eigentlich vielleicht das Leben. Vielleicht. Er fährt. Wir müssen an dem Fahrer glauben, na?
Unterwegs sehen wir manchmal, wir sind ein bisschen unzufrieden, manchmal fühlen wir langweilig. Das fährt zum Beispiel von Jaipur, wenn ich nach Bengaluru fahre mit dem Zug, dann sehe ich, oh mein Gott, das ist sehr lang, ich muss aber dann Geduld haben. Ich kann nur hoffen, dass gute Passagiere vielleicht mitmachen. Vielleicht bekomme ich gute Menschen im Leben. Das heißt, ich bekomme vielleicht gute Menschen im Zug. Diese Menschen kommen an unterschiedliche Stationen. Ich kann nur das hoffen. Und wenn diese Menschen da sind, sollte ich einfach gut verhalten und geduldig sein, dass das Ziel wird erreicht. Ich glaube am Fahrer und er fährt richtig, das dauert natürlich. Also Destination, Ziel ist ein bisschen lang von Jaipur nach Bengaluru. Ich muss Geduld haben. Ich muss einfach gut mit anderen verhalten. Aber Destination kommt. Das weiß ich. Das muss ich eigentlich wissen. Also geduldig, einfach genießen. Und auf dem Weg, manchmal gibt es, also wir gehen durch Tunnel, wir gehen durch den Wald. Also manchmal gute Szene gibt es da. So ist auch im Leben. Wir erleben etwas Schönes, einige Zeit. Es gibt manchmal auch dann Tunnel, es gibt manchmal Dunkelheit. Wir müssen glauben, dass nach dem Dunkel scheint vielleicht die Sonne. Und dann erreichen wir auch das Ziel im Leben. Okay. Noch jemand bitte. Ihre Station, wie läuft es gerade? Wo sind Sie erreicht? Manchmal schöne Menschen kommen im Leben und dann wir wollen nur einfach reisen. Also mit schönen Menschen. Wir wollen dann, auch wenn die Station kommt, wollen wir nicht eigentlich aussteigen, weil diese Reisender, gute, nette Reisender, will noch weiterfahren. Dann wollen wir auch vielleicht noch ein bisschen weiter. Egal, ich zurückkommen muss. Aber dann, ja, so ist auch Erfahrung manchmal. Okay, wer ist jetzt dran? Einfach wollen wir bitte Sie hören. Haben wir alle schon gesprochen? Ich checke mal, wer ist noch da? Das Leben wie eine Reise. Die Zugfahrt. Anil, Sie sind heute zum ersten Mal. Wir freuen uns, wenn Sie sich vorstellen, mindestens. So kennen wir neue Freunde. Yes, ist auch da. Einfach dürfen Sie was sagen, was Ihnen einfach auffällt. Shurbi, Vipin. Ja, Anil. Bitte schon. Ja, bitte. Wir freuen uns, wenn Sie sich vorstellen, einfach zuerst. Wir können vielleicht nicht hören. Okay, kein Problem. Noch jemand will dazu sagen? Sie müssen irgendwann eigentlich realisieren, wie das Leben ist. Manchmal, wir geben einfach auf, aber das Ziel kommt noch. Sie können nicht einfach aufgeben, Sie müssen das Leben genießen. Eigentlich die Reise genießen. Die Reise ist schön, wenn wir so denken. Die Fahrt, die Zugfahrt ist schlecht, wenn Sie schlecht gelaunt sind. Das können Sie auch gut schaffen. Diese Atmosphäre der Reise muss man selbst schaffen. Sir, ich wollte wissen nach Ihnen, was wird ein guten Begriff des Lebens sein? Begriff des Lebens, Lebens. also was meinen Sie dann? Bitte erläutern Sie ein bisschen. Das Fazit dieses Themas. Fazit dieses Thema habe ich einfach eigentlich das genommen, dass wie wir denken, wie unsere Mitglieder denken.
Das ist eine Reise. Und es gibt ja bestimmt von irgendwo beginnt man die Reise und es gibt dann auch bestimmt eine Destination. Unterwegs treffen wir, unterwegs gibt es auch manchmal, also alle Reisender treffen auch nicht die Station. Manche beginnen Selbstmord oder vielleicht die Station kommt nicht, aber trotzdem gibt es einen Unfall. Das kann auch passieren. Wir müssen immer hoffentlich sein, positiv denken und nur erwarten, hoffen, dass es wäre schon, wenn nette Passagiere kommen und dann wird diese Reise ein bisschen schöner. Dann merken wir manchmal auch nicht, oh mein Gott, ich dachte, dass Bengaluru ist weit weg, aber dann so schnell, weil diese Passagiere, diese Mitmenschen sind so schön, so cool, so nett, dann macht eigentlich das Leben Spaß. Also diese Reise in diesem Sinne, diese Reise macht dann Spaß. Das wird nie, also langweilig. Ja, weil Bei- so keine bestimmte Ziel im Leben wir haben. Und Bei Ihnen stört es. Ja, Shubham, bei Ihnen stört es vielleicht. Ja, und manche Leute, sie vergessen die Station auch. Ja, Sie wollen nach Delhi fahren, aber sie finden sich in Pune vielleicht. also dann kann man auch vielleicht also hier so auch ein bisschen sagen, manche wissen nicht und sie steigen vielleicht in einen falschen Zug. Und wenn sie in einen falschen Zug eingestiegen haben, dann reisen sie natürlich auch nirgendwo hin. Ne? Das ist auch manchmal so schon, also mit Karriere. Ich habe gedacht, dass ja, ich werde Yoga-Lehrer oder ich werde Ingenieur und dann, das wollte ich nicht und dann habe ich damit begonnen und dann genieße ich Leben lang nicht. Aber mache ich das für vielleicht Gehalt, dann wird die Reise nicht so gut schon, dann genieße ich die Reise nicht natürlich. Also wir müssen auch... Ich habe auch eine Frage. Ja. Ich habe auch eine Frage. Wenn unser Leben ist wie ein Zugfahrt, so was ist Geld? Was ist? Leben ist ein Reisen. So was ist Geld? Was ist Geld? Ja. Reise. Fahrkarte, diese Oder man braucht natürlich, das ist ein Zug, aber Sie müssen auch vieles besorgen. Dafür brauchen Sie dann Mittel. Also Geld ist dann auch ein Mittel, oder? Das vielleicht macht die Reise noch bequemer. Dann können Sie entscheiden, was für Zug Sie nehmen. Obis Ja. Metro was Was Geld ist Bahngleis. Bahngleis. Geld ist Bahngleis. Bahngleis, also könnte ich nicht. Also ja, vielleicht. Das wäre auch. Oder Steam Engine. Steam Engine. Ja. Bahngleis. Das Steam Engine nicht, aber dann Bahngleis schon vielleicht. So entscheiden die Menschen. Es gibt auch manchmal ja Menschen, sie reisen, sie haben gleiche Destination, aber trotzdem, die Reise macht Unterschied. Sie fahren nach Bengaluru, ich fahre auch nach Bengaluru, aber die beiden erreichen auch. Aber trotzdem, Destination ist gleich, aber trotzdem haben wir unterschiedlich genossen. Sie haben vielleicht besser genossen, ich nicht. Das hängt von dann auch vielleicht die Einstellung, wie wir denken, was wir die ganze Zeit gemacht haben. Ganze Zeit unterwegs bedeutet im Leben dann. Müssen wir ruhig, gut fühlen. Wenn die Reise gut war, dann fühlen Sie besser. Dann können Sie vielleicht besser schlafen nach der Reise. Ansonsten, was ist der Begriff der Erfolg oder Ziel des Lebens und was soll es sein? Und wir wissen das schon, dass man nie satt wird und er hat immer zu klagen und sein Problem werden nie
Alle haben nicht. Trotz versucht man immer weiterzugehen, aber verfehlt immer. Wie kann man solche Gefühle oder Ungelassenheit oder Gefühl der ungemütlicher sein vermeiden? Eigentlich ja, Shubham, ich bin kein Mensch, aber trotzdem wir versuchen, wir sind Freunde und einfach versuchen wir, was eigentlich einfällt. Wir sagen dann einfach so. Ich habe auch eigentlich viele Menschen getroffen und dann, früher dachte ich, alle sind verrückt nach dem Geld. Ich dachte so. Und dann habe ich einige schöne, gute, nette Menschen getroffen, ihnen ist Geld fast egal. Sie genießen eigentlich. Ich dachte, oh mein Gott, so wird auch gedacht. Und dann dachte ich auch mit so. Natürlich, wir müssen also mit etwas beschäftigen. Und dann entscheiden wir womit wieder. Das Leben ist schon natürlich, was Sie können, sollten Sie machen. Sie sollten einfach machen, was Sie sollten. Und wer entscheidet, was Sie sollen? Sie selbst eigentlich. Welchen Beruf oder was eigentlich überhaupt? Aber Sie müssen immer tätig sein, damit das Leben auch Spaß macht. Ansonsten haben Sie nichts zu tun, fühlen Sie natürlich dann auch langweilig. Egal. Wir träumen oder wünschen uns zu viel oder träumen von im Laufe der Zeit, wir das nicht erreichen können. Dann unsere Träume werden als gelebte Träume. Wir wissen auch schon eigentlich, wovon wir träumen. Wir wissen schon. Und normalerweise träumen wir auch von etwas, was wir erreichen können. Sie träumen nicht von einer Schauspielerin oder ich weiß die Realität. Das wäre nur eine Idee. Also wir träumen eigentlich einfach, was wir in der Wirklichkeit auch können. Ansonsten sind wir dumm. Die Träume sollten auch ein bisschen realistisch sein. Sie können nicht einfach sagen, dass ja, ab morgen bin ich dann Ambani oder Adani. Das können Sie nicht, natürlich. Aber einfach extra sollten Sie denken, natürlich. Also vielleicht, was werde ich nach 2 Jahren machen oder nach 5 Jahren oder 10 Jahren. Wenn Sie einen Plan haben, dann träumen Sie, dann handeln Sie auch demgemäß, dann erreichen Sie auch dann. Aber wenn Sie falsche Träume haben, wenn Sie also etwas Falsches erreichen wollen, dann ist das auch dann Resultat eigentlich auch negativ dann. Also ich weiß nicht, worüber wir heute sprechen, aber einfach macht das Spaß, Sie zu hören. Wir haben das Thema nicht geändert. Wir sind in dem Thema. Oh, vielen lieben Dank. Manchmal eigentlich sind einige Themen so, dass wir also weiter darüber reden wollen, aber dann vielleicht erreichen wir auch nirgendwo. Aber trotzdem müssen wir solche Themen nehmen. Das gibt eigentlich Ruhe. Dann hören wir, oh, was denken meine Kollegen? Vielleicht denken wir gleich. Und wenn wir gleich denken, dann fühlen wir auch gleich. Zum Beispiel, wenn Sie über das Leben sprechen, ich fühle mich so cool, weil ich auch vielleicht sowas denke. Diese Reise, du bist ein Reisender, ich bin auch. Ja. Es gibt noch Freunde, vielleicht Sie was dazu sagen wollen. Bitte schon. Ja. Ja, können Sie hören? Ja, yes, bitte. Ja, okay. Ja, guten Morgen, meine Freunde. Ich möchte teilen, das lieben wir schon, wenn Sie wissen, wie man lebt. Und der sagt, es gefällt mir gut die Reise. Das ist auch gleich mit dem Leben. Die Menschen stieg ein und stieg aus. Und gleich auch in unserem Leben neue Freunde kommen und gehen. Das ist als gleich mit unserem Leben. Und es ist, wenn wir in der Reise, wir betonen nicht und wir denken andere Themen oder die Arbeit nicht. Wir entspannen
die Reise. Und auch wir haben eine Gelegenheit mit anderen Personen sprechen, mit wir haben viele Leute in der Reise, wir haben viele Probleme und sie teilen mit mir, mit uns und wir lernen sehr viel in das. Das ist eine neue, das ist eine gute Erfahrung mit neuen Leuten sprechen. Ja? Klar, natürlich. Ja. Und manchmal, also wir merken schon auf dem Weg, es gibt Menschen, die eigentlich nicht gut verhalten. Sie sind schon im Zug, vielleicht in dem Gleiser Bogie, wo sie auch sind. Sie wollen einfach Alarm ziehen. Also Halt machen sie. Sie wissen, das sollte nicht gemacht werden. Also wir sollten vielleicht nicht böse auf solche Menschen auch sein. Wir wissen auch nicht, warum der Mann eigentlich diese Alarm, ja, Wecker gezogen hat. Vielleicht hat er einen Notfall. Wir sollten einfach richtig beobachten. Wir sollten vielleicht einfach versuchen zu verstehen. Vielleicht gibt es einen Grund. Wir sind manchmal zu schnell. Wir beurteilen die Menschen. Wir sagen, wir schimpfen, beschimpfen, hey, was machst du dann? Yes, wie kannst du das? Und wir vielleicht alarmieren die Polizei. Und es könnte sein, vielleicht der Grund war wichtig. Vielleicht das war der einzige Weg. Er musste das sehen. Wir verspäten uns wegen ihm vielleicht. Aber diese Verspätung ist auch okay. Wenn er was davon erreicht hat, vielleicht das. Es könnte auch sein. Manchmal wir denken nicht viel und einfach sind wir böse im Leben. Also im Zugfahrt, in der Fahrt. Es gibt Menschen, die ein bisschen anders verhalten und wir denken, das ist nicht richtig. So ist auch im Leben. Es gibt Menschen, die verhalten anders und wir denken, sie haben nicht recht. Vielleicht haben sie recht. Wir konnten vielleicht diesen Moment das nicht verstehen und später merken wir, oh, das war wirklich wichtig. Das könnte auch sein. Einfach richtig beobachten und versuchen, Fehler zu vermeiden und manchmal trotzdem begehen wir Fehler. Das ist auch okay. Also wie Shubham am Anfang gesagt hat, wir genießen, wir sehen, wir betrachten und einfach mitmachen. Also weiterfahren. So wird vielleicht das Leben ein bisschen dann ruhig, cool und Destination kommt sowieso in meisten Fällen schon. Ja, wir glauben an den Fahrer. Gut, Freunde, noch jemand? Ja. Kann ich? Ja, bitte. Yes. Guten Tag, Leute. Guten Tag. Okay, heute Thema ist sehr interessant. Das erinnert mich an ein Zitat. Leben ist Reise. Wir beginnen diese Reise, das Leben, wir auf diese Welt kommen und unser erster Mitreise sind unsere Eltern. Sie reisen mit uns und es kommen mehr Passiger auf unsere Reise. Das sind unsere Geschwister, Freunde, Frau und Kinder. Sobald unsere Eltern uns in dieser Welt allein lassen, bedeutet das, dass ihre Station gekommen ist und hier untergekommen ist. Wir haben gute und schlechte Erfahrungen auf unserer Reise. Wir halten gute Reise als gute Erinnerungen und erinnern uns immer an diese und möchten sie wiedersehen.
nimmt den Platz ein und war wieder. Das ist alles. Ja, schon. Dankeschön. Ja, vielen lieben Dank. Und wir sollten auch natürlich auch dankbar sein, dass wir unterwegs, also auf dem Weg, also nach Bengaluru, also Reise, wir konnten so viele Szenen sehen. Wir sollten dafür glücklich sein, dankbar sein. Einige gibt es auch vielleicht, sie sowas nicht im Leben gesehen haben. Es gibt manchmal auch Fluss, es gibt Bergen, es gibt schöne Landschaft, es gibt Menschen, die mitfahren. Wir konnten das alles leben. Wir konnten das alles erleben. Wir konnten das mit diesen Augen sehen und mit diesen Ohren alles hören. Dafür sollten wir dankbar sein. Es gibt Reise. Sie haben recht gesagt, dass wir können nicht den anderen beurteilen. Und es ist wirklich nicht unsere Kontrolle, wie die anderen mit uns verhalten. Sie verhalten, wie sie wollen. Und wie sie sollen. Auch wie sie sollen. Ja, wie sie sollen, habe ich auch gesagt. Und wir sagen, oder es ist ein gutes Sprichwort, wie du mir, so ist dir. Das passiert nicht im Leben. Das war früher im Handlung oder das war früher sehr bekannt, aber jetzt nein. Akzeptieren den anderen unkundig oder ohne bedingungslos. Das kann nur eine gute Wahl sein oder eine Möglichkeit und weitergehen. Und um anderen gut zu verstehen, müssen wir unsere Einstellungen hinterlassen. Dann können wir unsere Reise des Lebens richtigerweise genießen und dann haben wir das Gefühl der Gelassenheit. Und dann können wir nur weitergehen. Sonst bleiben wir dort, wo wir sind oder verdutzen wir. Alles klar. Vielen lieben Dank, Shubham. Also Freunde, das ist wirklich toll, dass Sie immer mitmachen. Ich habe eine Idee. Könnten wir sind überall in Indien, ja? Ich bin in Jaipur, Shubham ist in Pune. Wo sind die anderen Freunde? Ja, Sie alle sind nicht an. Ja, bitte, München. Sie sind in München und noch andere Freunde, bitte? Bangalore. Bengaluru. Ja, Bangalore. Jamshedpur, wunderbar. Können wir, also übermorgen haben wir dann Holi. Können wir ein 2-minütiges oder 3-minütiges Video machen, ein bisschen verfilmen auf Deutsch. Ich will, dass diese Videos wir alle zusammen sehen. Wie haben Sie also Holi gefeiert oder wenn Sie sagen, ich feiere dieses Mal Holi nicht, dann können Sie vielleicht auch einfach verfilmen und darüber auf Deutsch sprechen, wie die Menschen hier Holi feiern. Ein bisschen. Das wäre toll eigentlich. Ich versuche auch meine Seite. 2-3-minütiges Video einfach. Auf Deutsch aber. Geht das? Wenn das funktioniert, dann könnten Sie vielleicht an mich schicken und wir sehen das am Montag vielleicht oder am Dienstag. Denken Sie nach, wenn es möglich wäre. Okay? Ja, Sir, gute Idee. Ja, Versuchen wir das. also wir versuchen einfach. Also das wäre dann ein neues Experiment für uns. Ja, wir können das versuchen, Sir. Und ich bedanke mich bei Ihnen, dass jeden Tag Sie uns verschiedene Themen geben, sodass wir können etwas anderes als übliche Gedanken denken. Ja, natürlich, wir alle zusammen können wir. Allein kann ich nicht, natürlich. Also Sie machen mit und dann kommt noch ein Thema. Wenn Sie morgen alle nicht kommen, dann bin ich allein und nach einigen Tagen, dann komme ich auch nicht online, natürlich. Also das machen wir, weil Sie wollen, weil wir alle wollen, weil wir unsere Sprache verbessern wollen. Und so sind wir auch gut vernetzt. Wir bleiben im Kontakt, das ist auch schon, das ist eine Reise. Ja, bitte? Ich meine hier, Herr Stanley, dass hier wir nicht nur verbessern unsere Sprache, sondern auch Gedanken. Zum Beispiel gestern hatten wir ein sehr schönes Thema und heute
auch. So, ich interessiere mich dafür. Eigentlich, wir sind alle Menschen. Manchmal fühlen wir entmutigt auch oder wir haben schlechte Beziehung mit dem Partner oder mit Freunden. Manchmal sind wir hoch ermutigt, manchmal sind wir enttäuscht. Aber wenn wir hier über solche Themen sprechen, dann fühlen wir auch gut. Dann bekommen wir manchmal auch Rat. Dann werden unsere Beziehungen auch mit unseren Partnern auch gut, mit Kindern. Und Einstellung zusammen verbessern wir mit Hilfe einander. Das Leben ist natürlich wie eine Reise und wir alle sind Reisender. Jetzt sind wir im Zug, schon, wir fahren zusammen. Dann, wir sind Menschen, wir wollen einander vielleicht auch voneinander lernen. Das ist das Leben. Also gut, Freunde, vielen lieben Dank. Wir treffen uns morgen und übermorgen machen wir vielleicht auch kleine Videos. Dankeschön. Das, ja, wenn Sie mir schicken eine Idee, dann bestimmt. Wir können. Gerne. Dankeschön, Freunde. Dankeschön. Ja, tschüss.